Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Greener Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der Greener X5 am Kanal Greener Gaming. Ah ja, genau da, so Creeper Hunter, so wie immer. Und ich habe jetzt auch noch offscreen ein bisschen weitergefarmt. Bei den Hühnern, bei den Schöfli. Und irgendwie ist es so, dass fast alle schwarz oder braun werden. Aber ja, wie man sieht, habe ich da noch recht viele Wolle und immer mit dem Weizen. Jetzt habe ich kein Weizen mehr, verdammt, habe ich alle aufgebraucht. Und es ist so, man sieht wirklich, wie sie das Gras wegfressen, und dann bekommt sie aber gerade wieder Wolle. Es geht extrem schnell. Wenn man genug Bone Meal hat, färben wir den rot. Ah, jetzt, verdammt, jetzt geht es natürlich nicht. Färben wir halt den rot. Dass es nicht so viel von denen gibt. Und dann färben wir noch einen roten, gelb vielleicht noch. Mischfarben wären eben auch geil, aber die habe ich noch nicht, muss ich noch machen. Und schon der braune. Und eben, wenn man sieht, wenn man jetzt da rumläuft, ja, schon der eine, dann kann man da die ganze Zeit Zeug abmähen. Und wenn ich jetzt Weizen hätte, würde ich wieder paaren, damit sie. Seht ihr schon wieder, habt ihr jetzt gesehen? Man hat richtig gehört, wenn er das Gras gefressen hat. Schon geil mit dieser Unterführung. Nur schnell Schnelldurchgang. Eine Reihe. Komm schon. Ja, ich. So und irgendwie kommen alle Hühner unten dran voll ausser Rand und Band, weil ich Weizen in der Hand habe. Ist ja ein Logo. So, da könnte ich auch nochmal Strömung einbauen, dass es ein bisschen einfacher wäre, wenn man nur auf der Seite müsste durchlaufen. Definitiv muss ich das noch machen. Für euch bringt es nicht so viel, aber für mich ist es ein bisschen angenehmer zum Ernten. Aber habt ihr gesehen, wie schnell, dass wir da irgendwie, wenn ich die ganze ernte, dann habe ich ein paar Stacks. Nein, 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 ich hätte vielleicht nicht mit dem Weizen in der Hand eingehen sollen. Und ich wollte nicht Herzchen machen. Ja, weil es Gate zumachen. Geht weg, ihr Behinderten. So, gut. Und jetzt würde ich sagen, alle Paare, die gehen, es gehen ja nicht die, die schon ein Kind haben, das noch nicht ausgewachsen ist, oder erst gerade das haben, gehen damit nicht. Da gibt es jetzt noch irgendeinen, den ich könnte. Der gibt's. So. Und jetzt haben wir wieder ein paar neue Kinder und alle tun wir scheren. Komm, weg da mit dem Zeug. Komm. Es gehen halt nicht alle gerade. Ja, komm, jetzt längt's, glaub ich. Ah, noch eine. So. Aber das habe ich euch nur schnell zeigen. Nein, so. Und wieder 10 Weizen verbraucht. Verbrutzelt. Und da habe ich mir jetzt überlegt, wenn ich mir das vorgestellt habe, eine Person, Ding, Trichter wollte ich, wo sie abfliessen. Oder dass alle in einen Ort kommen. Da wäre natürlich auch geil, weil der Teier immer runterkommt, oder? Gehen wir nochmal weg mit dem, sagen wir, da tun wir das Wasser hin. Aber jetzt ist es egal, wo wir so Wasser hin tun, stimmt. Sagen wir, gehen wir da mal eins runter. So, vielleicht, so, ja, grab, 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 grab. Und die Schaufel ist zu Ende, geil. Ich habe keine. Gibt's nicht, was ich jetzt wieder da für Zeit aufwende in dem Part. Das ist für so ein Shit. Was ist das für nervige Musik? Moment. Ja, yeah, schon besser. Eben, die meisten kenne ich logischerweise auch noch nicht. Aber schaut jetzt mal, 29 braune Wolle, 24 gelbe, 17 rote. Und auch wenn ich sehe, irgendwie gibt es am meisten braune und schwarze. Da muss ich schauen, dass ich die genug einfärbe. Moment, mal schauen, was es gibt. Orange, geil. Das mache ich sicher noch, das Orange mindestens, und dann. Habt ihr gesehen, wie viel Braune mit einer Kakaobohne? Ja, egal. Was wollte ich machen? Genau, ein Eier nehmen wir mal mit. Und genau, Schaufel, Schaufel, Eisenschaufeln. Mal schauen, hab ich Sticks? Ja, ich habe sogar Sticks dabei, geil. Haben wir gerade zwei, würde ich sagen. So. Und on the way. Komm schon. Ja, habt ihr gesehen, wie jetzt die alle wieder blühen? Jetzt kann ich schnell schauen, wie viel es von welcher Farbe hat. Eins schwarzes, zwei braune. Zwei braune sind mir eben schon zu viel eigentlich. Ich habe eins orange, das ist zwar nicht grosser Farbunterschied, aber so nicht alle abernten. Wie ihr gesehen habt, jetzt nämlich schon wieder ein braunes Kind. Die sind eben irgendwie dominant und nicht rezessiv. Wenn ich da gerne hätte ich so. Jetzt ist glaube ich gut. Ja. Dafür jetzt wieder ein rotes, da gibt es vielleicht viele rote. Ich muss unbedingt noch grün und so machen. Aber nicht jetzt. Was ich nämlich jetzt mache, ist das Teil da. Oh mein Gott, ich glaube, ich muss da offscreen ein bisschen weiterbauen, weil ich habe ewig. Wenn ich so weitermache, besser gesagt einfach. Aber ja. Nein, Mann. So im Motto von dem wollte ich es eigentlich machen. Dass es einfach immer ein bisschen weiter runter geht und dann alle runtergeschampft werden. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Oh, jetzt geht es ewig. Da muss ich unbedingt offscreen machen. Also, so weit, wenn ich nicht fertig werde, besser gesagt. Bam, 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 bam. Und ich hole mir gerade noch schnell ein Wasserding. Buckets, besser gesagt. Zwei Buckets. Hätte ich jetzt vorher gerade sollen machen. Und dann kann ich schnell mit dem Wasser ausprobieren, schnell eine unendliche Wasserquelle machen und dann schnell testen. Da muss ich irgendetwas schneller einbauen, so ein Greenivator oder so. Sonst Greenivator wäre das schon geil. Moment, was habe ich jetzt da alles wieder verkackt dabei? Wolle, Wolle. Und da, so. Easy. Schon viel besser und wieder Ruhe, bla bla bla. Recht. Ich muss damit besser vorbereiten von einem Part, das ist schon so. Aber ich habe das Gefühl, Singleplayer Let's Play schaut, ich glaube, eh nicht so viel wie. Und wenn ihr seht, wenn ich jetzt allein würde spielen, würde ich schon wieder ernten da die, aber ich, jetzt langt es, jetzt gehe ich nicht wieder gerade wollen. Ja, genau. Ihr wisst ja was. Machen wir schnell eine Endlosquelle. Schon verdammt geil in Minecraft. Einfach unendlich. So. Beide wieder füllen. Dann die beide da rein, sonst kann ich ewig. So. Also sagen wir jetzt mal, da hätte es irgendwo Wasser, vielleicht da oder so. Ja, dann verteilt sich das da so einigermaßen gut. Okay, und das Gras geht weg, das ist gut. Komm schon. Ich wollte nur schon das Gras wegbekommen eigentlich. Nein, das ist zu weit hinten, vielleicht da. Das ist geil, Cheat. Nicht wirklich Cheat, aber doch auf eine Art. So, jetzt also. Was soll jetzt einfach hier runterfliessen? Nicht wirklich, oder? Und jetzt wird es natürlich wieder dunkel, hätte müssen sein, oder? Klar. Logo wie auch sonst, oder? Und ich würde sagen, wenn ich jetzt so mache, dass es ja eh nicht auf Ding drauf ankommt, mache ich es gescheiter noch ein bisschen weiter hinten, das Gesamten, dass ich nicht so weit muss auf diese Seite runtergraben. Komm schon. Ach, immer so viel Zeug im Weg, Mann. Musik, geh weg. Nein, bitte nicht. Jetzt habe ich es aber da zu weit unten, he? Aber egal. Geil. Es fließt nicht durch, wenn es Gras hat. Krass. Auch am Anfang einmal. Jetzt hier noch hin. Oder wenn sie auch richtig kann, wo es keine hat. Besser gesagt, so. Also jetzt. Machen wir da noch schnell das Ding weg. Ey. So, und jetzt haben wir da eigentlich auch schon ein Teil. Ich muss einfach schauen, dass jetzt da nicht ein Creeper kommt und uns alle killt. Uns alle vor allem, weil ich bin ja da alleine, aber trotzdem. So. Wenn ich jetzt da hier eins mache, dann ja, geht's nicht, schade. Ich würde sagen, ich mache jetzt mal einfach überall hin. Oder soll ich mal jedes zweite? Ja, machen wir mal jedes zweite. Dann kann ich immer noch später jedes eine. Wow. Da ist jetzt da und da. Machen wir einfach irgendwo so, wie es gerade geht. Verdammt! Geht natürlich nicht einfach so. Dort noch. Okay, da geht nicht, ich muss da. Muss ich später machen dort, sonst geht da nicht. Okay, ich habe jetzt entschieden, dass ich überall hinmache, wie man es sieht. Hallo? So ein Verarschung. Yeah, jetzt habe ich unendlich. Egal wo. Da noch hin. Da noch hin. Jetzt hat es doch auch. Okay, da hat es nicht unendlich. Schade. Da auch nicht. Aber da muss es haben. Noch ein bisschen behindert, dass dort nicht runterfliesst, aber ja, egal. Dort muss ich dann vielleicht noch eins einsetzen. Wenn ihr nicht checkt, für was der ganze Scheiß ist, dann nicht, kann ich nur sagen, das check ich auch nicht ganz, weil ich selber noch nicht weiss, was ich machen will. Also doch, was ich machen will, weiss ich sogar. Wow, neuer Rekord. Nein. Aber, ja, die Ausführung ist mir noch nicht so bekannt. Hey, es treibt mich immer so verdammt hier runter, ey. Jetzt haben wir da unser Teil. Okay, lassen wir es mal so, sonst habe ich dort nachher keine Zufuhr mehr. Es drückt mich so gegen runter, verdammt! Gehen wir da drauf, Mann, sonst habe ich keine Chance. Wow. Yay, so. So, das ist jetzt einfach mal so für den Grund, dass ich. Da kann ich es einmal testen und so. Schon geil, dass jetzt keine Viecher kommen in der Nacht. Moment. Gut. Dort hat es sogar einen Creeper. Dort. Dort. Ich glaube es, ja, jetzt ist es runtergefallen. Aber ja, es hat auf jeden Fall. Und ich glaube, den Rest mache ich dann nachher irgendwie offscreen oder so, sonst geht das ewig. Noch viel mehr als einfach nur ewig. Oh, schlimm auf jeden Fall. Also die Idee ist eigentlich, dass da überall Hühner sind. Und ich mit Pistons oder so das Wasser aktiviere und dann alle Hühner an einen Ort geschwemmt werden und ich alle kann killen, genau, yay. Cool, hä? Zwei dürfen da sicher noch. Oh, what the leg? Holy leg! Nein, was läuft jetzt gerade? Es läuft aber gerade gar nicht, besser gesagt. Ja, jetzt ist wieder gut. Hä? Das war jetzt schlimm gewesen. Habt ihr das gesehen? Eben, dann mache ich da einfach so Dinger und so Abstufungen, so wie da jetzt zum Beispiel. Da fließt das Wasser. Theoretisch. Ich mache jetzt einfach da ein bisschen Wasser hin. Genau, in die Richtung. Ungefähr. So. Muss ich da nur noch ein bisschen extremer machen. Yay. Wow. Verdammt, jetzt hat's langsam Zombies. Also das Loch brauche ich schon, aber nicht genau dort, wo du es hingesprengt hast. Haben wir einmal nicht viel Schaden gegeben, das ist krass. Willst du nicht durchkommen? Nicht? Gut. Bleib dort am Verreck, ja, gut machst du das. Relax your Bobby. So. Ja, scheiß Creeper, Mann. Da hätte ich es jetzt nicht unbedingt müssen sein. Da ist schon gut, da ist jetzt echt gar nicht so schlecht, aber da ist scheiße. Da war nämlich Erde gewesen. So, jetzt wieder einigermaßen behoben. Und eben, ich mache es 2 Abstand. Immer in 2, so. Der bringt es wahrscheinlich mehr. Oder machen wir 3. 3. Einfach da 3, da 3. 1, 2, 3. Dann machen wir so 3, so 3 und so 3. Dann muss ich da und einfach nochmal irgendwie, keine Ahnung, 3 oder so. Dann machen wir 3 weiter als beim anderen, also so. Dann muss ich da irgendwie etwa 100 dazufügen. Da braucht es eh noch Erde, so irgendwie. So zum Beispiel, genau. Da habe ich da auch wieder die 3, so habe ich die 3. Relax your Bobby. Jetzt habe ich, glaube ich, schon fast zu viel, ne? So habe ich einfach. Da habe ich 3. 1, 2, 3. Schon 1, 2, 3, 1, 2, 3. Und dann da wieder 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wenn ich mich nicht irre, dann stimmt da jetzt. Aber ein Creeper die ganze Nacht ist eigentlich noch gut, ist eigentlich schon easy. Also nicht schlecht, meine ich. Und jetzt ist gerade die Frage, ob ich da offscreen ein bisschen weiterbauen oder in-game. Und ja, schreibt es einfach in die Kommentare. Wer klopft da an die Tür? Willst du mir jetzt nicht ernsthaft sagen, dass der Zombie da vor meine Tür schlägt, wenn ich da hinten bin? Ah, behinderter scheiß Zombie. Das ist ein Creeper. Gar nicht gut. Okay, dann ist es ein Skelett. Wahrscheinlich muss ich den schnell killen. Wieso will er nicht verbrennen? Die Sonne scheint doch schon lang. Aber Bone Meal ist immer gut. Also. Nochmal einen. Ja, eben. Dann würde ich sagen, ciao zusammen. Bis im nächsten Part. Eben, schreibt, ob ich es Offscreen machen oder wie viel oder was auch immer. Ja, stirb, verreck du. Und nochmal ein Zombie. Hey, geht's euch eigentlich gut? Sterben doch alle. Eben. Ciao zusammen. Und merci fürs Schauen. Schaut dann bei den anderen Let's Play. Und bis dann.